Wir gewinnen sowieso und es gibt Top 10 Runde! Top 10 Gamer! Top 10 Leben! Wow. Ich extrem guter Pa, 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 pa. Every man loves a woman. Der hat sein eigenes Unternehmen in Sachen Internetverbindung. Erich, der Kabelanschluss. Genau. Wir nennen sie auch Top 10 Leitung. 53%. Für alle, was interessiert, wie der Erik sind Top 10 Status erreicht. Am Erik Geheimnis ist Wasser. Wow. Pa! Denn nur wer ein richtiger Erich ist und somit ein richtiger Top 10 Spieler, der trinkt Game für den echten Spieler in dir. Pa! #Broke. Bist du ready für Top 10? Sicher, immer. Top 10 jede Runde! 3, 2, 1. Automatisch rausgehauen! Nein, gerade davor Ah ja. auf der Straße. Oh ja. Komm schon, zeig dich. Wo ist er? Da. Ich habe Einer baut rechts hinter dem Bauernhof. Sind alle down. Der letzte noch. Wo ist er da? Ja, schöner. Schön. Nice. Easy. Ich bin mal so risky. Wow. Anteleg. Oh, Gitterwerfer. Den nehme ich doch. So, da ein Busch. Wer will den Busch, Mann? Sie gerade von hinten. Ich habe jetzt gerade gesehen. Aha, ja. Das Da ist Richtung nichts, N, wenn N, N. der Raketenwerfer ist. Ja. Ich habe jetzt So. Oh, da segelt einer. schon wieder drauf. Ja, schöner. Ah, dort ist er. Der ist allein. Da drauf. Komm da zu mir. Oh, shit. Fuck. Wo ist der? Fuck. Schnell ein Viererteam auseinandergenommen. Nice, Mann. Zweiter Platz. So easy geht's. So easy geht's. Ich hab's wieder mal geschafft. Top 10 Platzierung. Ein Kindergame. Und ihr wisst, was für eine Top-Runde. Top 10. Top 10, ja, Mann! So und nicht anders. Komm, gehen wir da. Scheiß drauf. Oh, shit. Fuck. Wieso bist du so? Ich hab den falschen Knopf gedrückt, Mann. Oh, jetzt sogar eine Gun. Ich hau ab. Ich hau ab. Au, au, au. Okay, das ist Wo gesehen. bist Das ist gesehen. Ah! Wieso? Top 10, ehrlich! Das da. Zeig das Sound mal. Musst du mit Stream schauen, dann weisst du es! Beim PUBG gibt es beim Erich zwei Regeln. Genau zwei. Eine Regel ist, jede Runde Top 10! Und die andere Regel ist, jede Runde Military Base! Who are you? One and only Erich! Top 10 Runde! Top 10 Gamer! Top 10 Leben! Lia, wir schaffen jede Runde Top 10! Piu, piu, Top 10! Was schwimmen? Ich weiß, der weiß doch nicht, wie man schwimmt, Mann. Mir hat im Nil schwimmen gelernt, Mann. Mit Krokodil, der kommt doch besser zu schlagen. Ich habe Seepferdchen und den Bingo gemacht. Was willst du, Mann? Weißt du, was der Erich macht? Der Erich macht wieder Top 10, Top 10, Top 10, Top! Das ist keine Comedy-Show, das ist Top 10 Serious Gaming! So, Military Base. 3, 2, 1, Top 10! Erich, komm dich unterstützen, Erich. Komm, Ah! Fuck! Ja, genau, Sepp ist es. Wo ist er? Du Schwanz! Ah, ich hab ihn nicht gesehen! Ah, sind ihr bereit für Top 10? Ich frage nochmal. Sind ihr bereit für Top 10, Gottverdammt? 3, 2, 1, Top 10! Du upgraden, schick mir die Rechnung, geht auf meinen Nacken. Scheiße, ich bin tot. Schön. Oh, Nein! Mann, ey. Fuck. Erich, komm Wo ist rein. Ja, ich bin dran, ich bin dran. Schnell, schnell, renn, renn. Oh, das wird knapp, das wird heikel. Du. Ist er grad bei dir? Ist er grad bei dir? Er ist grad um Oh shit, da ist er. Nein! Mann! Dem Scheiß, Scheiß, Scheiß! Ah! So Leute brauche ich, Mann.